Freunde, ich weiss, viele von euch haben jetzt eine Abschlussprüfung. Bei mir ist es um ein Jahr her. Ich fühle euer Pain. Okay, bis dahin. Kurz eine Mitleidsminute, wie sagt man denn? Eine Schweigeminute für alle, die jetzt Prüfung haben. Gut, ist schon fertig. Liebe Freunde, wie ihr wisst, ich habe vor einem Jahr meine Matur gehabt und ich habe sehr viel für meine Matur gelernt. Nein, ich muss sagen, ich habe gerade in dieser Maturphase, wo ich wirklich intensiv gelernt habe, sehr viele nice Lerntipps herausgefunden, die ich irgendwie auch mega gerne schon gewusst hätte, wo ich noch in die Schule gegangen wäre und nicht erst am Schluss von der Schule. Und ich habe gedacht, ich mache jetzt einfach kurz ein Video für all die Lerntipps in den letzten Minuten brauchen, also was wirklich knapp ist. Also man denkt so, fuck Alter, ich kann jetzt nicht mehr alles lernen. Wir sind am Arsch, Bruder. Und ich habe auch ganz viele wilde Tipps für Leute, die jetzt Abschlussprüfungen haben. Ich glaube, das könnte sich auch mal brauchen, darum fangen wir einfach mal an. Wir gehen jetzt mal kurz davon aus, so, yo, es ist jetzt vielleicht so 6 Uhr am Abend, morgen ist eine Prüfung, ich habe noch nicht gelernt. Mein erster Tipp ist, kenn deinen Lehrer. Kenn am Lehrer seine Prüfungen. Weil er hat immer so ein bisschen die gleiche Struktur, oder sie, je nachdem. Und wenn du mal die alten Prüfungen anschaust und vielleicht auch herausfindest, jo, was habe ich falsch gemacht, oder was kommt immer wieder. Es sind immer meistens die gleichen Konzepte. Zum Beispiel kommt immer am Anfang irgendwie eine Frage über, weiss ich auch nicht, Thema Nummer 1 oder so. Also es ist wichtig, dass du dich genauso vorbereitest für die Prüfung, wie der Lehrer sie schreibt und nicht allgemein, dass es einfach eine Prüfung ist über das Thema. Vielleicht, wenn du die alten Prüfungen anschaust, dann kannst du vielleicht auch herausfinden, was für neue Fragen könnten kommen, bei welchem Thema. Einfach so ein bisschen herausfinden, wie der Lehrer tickt und was er für Prüfungen macht. Ich glaube, das ist ein mega, mega geiler Schlüsselpunkt. Schlüsselpunkt? Ich weiß, was ich meine. Was auch geil ist, fragt Leute oberhalb von eurem Jahrgang, vielleicht sogar Leute, die beim gleichen Lehrer waren, nach Prüfungen. Die Option ist so oder so nice. Entweder ihr lernt dann mit diesen Prüfungen von dieser Person oder es ist vielleicht genau sogar die gleiche Prüfung, was natürlich umso mehr Vorteile für euch ist. Und dann spart ihr auf jeden Fall schon recht viel Zeit, um jetzt das ganze Thema zu lernen. Jetzt angenommen, du hast insgesamt 5 Themenblöcke und du weißt, du kannst eh nicht alle lernen. Also ist jetzt die Frage, yo, soll ich jetzt einfach einen Themenblock genau anschauen und die anderen hoffen wir mal, dass sie nicht kommen? Oder sollte ich von jedem einfach jetzt ein bisschen? Und ich sage euch, lernt vor allem ein bisschen. Weil wenn ihr vor allem ein bisschen Ahnung habt, ist die Chance höher, dass ihr eine gute Note habt. Weil stellt euch vor, nachher kommt genau euer Thema Nummer 1, das ihr gelernt habt, am wenigsten. Dann habt ihr fett reingeschissen. Darum nehmt ihr irgendwie 15 Minuten pro Themenblock und sagt, yo, ich schreibe jetzt eine nice Zusammenfassung mit den wichtigsten Informationen von diesem Thema. Und dann gehst du zum nächsten. Was auch kannst machen, frag deine Friends nach Zusammenfassungen und tun die Zusammenfassungen dann so für dich nochmal aufschreiben, dass es wie deine Zusammenfassung ist, dass du daraus kommst. Also nicht einfach nur die Zusammenfassung durchlesen, sondern von dieser Zusammenfassung nochmal eine Zusammenfassung machen. Vielleicht verstehst du, was ich meine. Und das heisst nicht einfach abschreiben, sondern wirklich probieren zu verstehen und so tust du auch sehr viel Zeit sparen. Was auch sehr nice ist, mach ein Memo von deiner Zusammenfassung. Also falls du eine Zusammenfassung hast und sonst wirklich einfach von den wichtigsten Punkten, mach ein Memo und dann kannst du sie am nächsten Morgen auf dem Hinweg in die Schule hören. Das ist wirklich key, ich sag's euch. Klar, man kann eine Zusammenfassung machen und die dann am nächsten Tag anschauen auf dem Hinweg, aber wir kennen es alle. Oft musst du irgendwie den Zug wechseln oder du musst einfach laufen in die Schule und so und das spart dann mega viel Zeit, weil du schaust ja nicht irgendwie während dem Laufen deine Zusammenfassung an, sondern du lässt sie. Nochmal ein Punkt, den ich auch für mich so ein bisschen gelernt habe, lern zuerst das, was du schon ein bisschen kannst. Weil bei mir ist es oft so gewesen, dass ich mir gedacht habe, oh mein Gott, ich habe einen riesen Berg für mich, ich verstehe eh nicht und das ist noch so viel und ich schaffe das nicht, da kommst du einen Nervenzusammenbruch, weil du denkst, du kannst nicht mehr lernen. Aber wenn du zuerst den Themenblock anschaust oder auch das Thema, wo du schon ein bisschen verstehst und das dann noch ein bisschen genauer lernst, hast du das Gefühl, Bro, du bist der G. Und du fühlst dich auch schon ein bisschen sicherer, weil du weißt, du kannst schon ein Thema mindestens. Das stärkt so wirklich dein Selbstbewusstsein und somit fällt es dir auch einfacher zum Nachlernen, weil du das Gefühl hast, yo, ich bin schon gut und ich kann schon etwas. Jetzt kommen wir ein paar nice Tipps, die ich von meinen Abschlussprüfungen gelernt habe, so ein bisschen, wie man am besten lernt und wo und so, weil ich habe da echt geile Tipps gefunden. Ich hätte mega gerne gewusst, dass es eine Zentralbibliothek gibt in Zürich oder einfach allgemein, dass man in einer Bibliothek kann lernen kann, weil ich habe schon gewusst, dass es das gibt, aber ich habe mir das irgendwie so vorgestellt, dass es dort einfach eine ganz normale Schulbibliothek ist, so wie man es kennt und dass man dann irgendwie auf einer Couch hockt und anfängt seine Sachen durchlesen. Aber gerade zum Beispiel die Zentralbibliothek, das ist keine Bibliothek, wo du irgendwie hergehst zum Bücher lesen, sondern du gehst wirklich her zum Lernen oder irgendetwas worken oder so. Also es hat wirklich, ich glaube es sind 3 Stück oder so und die sind alle voll mit Tisch und jeder Tisch ist so einzeln, hat so vorne eine Wand und auf der Seite, vorne dran ein Lämpchen und auf der Seite eine Steckdose, also es ist perfekt zum Lernen und ich persönlich kann halt noch besser lernen, wenn andere um mich herum auch produktiv sind und das hat mir extrem geholfen. Und es gibt natürlich nicht nur eine Zentralbibliothek in Zürich, sondern es gibt es überall, also sicher irgendwo bei euch in der Nähe, irgendwann mal googlen. Und sonst könnt ihr auch Hochschulen gehen lernen, dort hat es meistens ja auch Bibliotheken, die so ein bisschen ähnlich aufgebaut sind. Ich bin immer an die ZHDK gegangen mit meiner Kollegin. Grundsätzlich ist es sogar egal gewesen, wo ich gelernt habe, einfach ich habe es nice gefunden, aus dem Haus zu gehen, irgendwo hergehen lernen und nicht einfach daheim. Und du hast halt so deinen
eigenen Space und hast gar nicht anders dabei als das Lernzeug. Also du machst auch gar nicht mehr anders dort und das ist mega nice. Ein weiterer Punkt sind Lernpartner. Es ist nicht für jeden etwas, aber für mich ist es definitiv etwas gewesen. Und ich hätte gerne das vorher schon in der Schule und nicht erst am Schluss von der Matur. Ich habe eine Kollegin gefunden, die ähnlich gut war in der Schule wie ich. Und wir sind mega oft in die Zentralbibliothek oder eben an die ZHDK lernen. Weil zum einen kannst du dann mit dem Lernpartner über das Gelernte diskutieren oder vielleicht allenfalls Fragen klären, die geklärt sind. Und du hilfst dir so gegenseitig. Und auch indem du dieser Person etwas erklärst, lernst du es auch wieder mehr und verstehst plötzlich, oh, dort habe ich plötzlich eine Lücke und dort check ich noch nicht so. Also das Lernpartner, ich schwöre, das ist so geil. Und was auch noch geil ist, wenn du mit dieser Person zusammen halt zum Beispiel jetzt auf Zürich gehst lernen, dann kannst du nachher irgendwie zusammen noch etwas gönnen, gehst ins Waffelhaus oder einen Bubble Tea holen, das haben wir immer gemacht. Das ist sehr geil, so ein bisschen Verdienst. Und du erlebst halt dann auch etwas mit einer Kollegin oder einem Kollegen und das finde ich viel nicer, als einfach da alleine in meinem Bett irgendwo lernen. Oh mein Gott, nochmal etwas. Kennt ihr die Leute auf TikTok? Es gibt es auch auf YouTube, aber ich sehe es vor allem auf TikTok, auf meiner For You-Page, irgendwelche Livestreams von Leuten, die irgendwie am Lernen sind oder keine Ahnung was. Und auf der Seite haben sie so eine Uhr an den Tag. Und ich habe mir gedacht, so, what the fuck, was sind das für Menschen, Bro? Wer schaut so einen Livestream? Bis ich check dann, was sie machen und für was es ist. Und ich finde das so geil. Also meine Vorstellung sind Leute, die dann zum Beispiel einen Timer einstellen, ich sage jetzt mal 45 Minuten, dann werden sie so eine wilde Musik einstellen, wo man sich konzentrieren kann und dann nebendran arbeiten. Und nach 45 Minuten machen sie zum Beispiel so 10 Minuten Pause und dann fangen sie mit dir im Livestream an Tag. Und es ist so nice, weil du kannst mitmachen. Und du siehst auch in dem Stream sind dann vielleicht so 300 Menschen und die sind auch alle produktiv. Heisst, du bist wie mit allen Menschen produktiv und du weißt, nach 45 Minuten gibt es eine Pause und dann bist du halt vom Livestream, kannst du in der Zeit noch was oder was essen oder so. Und dann bist du auch in diesen 45 Minuten mega konzentriert. Also ich habe das mega nice gefunden, weil es ist wie so ein jemand gewesen, der mich geleitet hat beim Lernen und ich habe das wie so ein bisschen gebraucht, weil ich selber nicht so gut konnte. Und der letzte Punkt, was ich auch mal probiert habe, könnte ja vielleicht auch etwas für uns sein, ist im Zug lernen. Ich und meine Kollegin, wir haben beide ein SGEA, gut, das ist jetzt ein bisschen teuer für die, die kein SGEA haben, aber wir sind von Zürich bis auf Genf mit einem Zug gefahren, heisst du bist 4 Stunden in dem Zug und haben in dem Zug gelernt. Wir sind also am Morgen gegangen, haben 4 Stunden gelernt, dann haben wir in Genf Mittagspause gemacht, sind dort schön essen, es war so ein nice Tag und haben zurück auf dem Weg nochmal 4 Stunden gelernt. Ist nicht für jeden etwas, aber probiert es unbedingt mal aus, weil ich es mega nice gefunden. Und eben, du erlebst halt auch mal noch etwas und bist nicht nur am Lernen, du hast das Gefühl, du machst gleich noch irgendeinen Ausflug, obwohl du produktiv bist. Und du kannst mit einem Kollegen neue Zeit verbringen. Ja, das wären so ein bisschen alle Tipps gewesen, die wir jetzt so in den Sinn gekommen sind seit letztem Jahr, die ich mir so ein bisschen beigebracht habe, die ich so ein bisschen herausgefunden habe. Probiert es gerne auch mal aus. Ihr könnt mal in die Kommentare schreiben, ob ihr irgendwie schon etwas mal ausprobiert habt. Sind ihr mal in der Bibliothek lernen, findet ihr das nice. Ich wünsche euch allen auf jeden Fall ganz viel Kraft und Glück bei der Prüfung. Wir schaffen das. Ich habe es auch geschafft. Schau, ich bin dumm, ich habe gleich Matur bestanden. Heisst, ihr werdet sowieso schaffen. Freunde, macht's gut, viel Glück und Kuss auf die Nuss. Peace mit Reis.